Ich rapp nicht, ich rapp nicht. Ich sprech dumme lange Sätze. Ich wär der beste deutsche Female Rapper, wenn ich mich nicht geschlechtsumgewandelt hätte. Hechtsprung in alle Becken aller Mädels. Wie, mein Kopf passt da nicht rein. Ich mein, das passt ja auch mein Penis. Alle Mann Brüde, ich bin ein Mann aus Stahl. Ich hatte mein erstes Mal mit ner Hallenbaddüse. Laut Fallanalyse und Ballermann-Psyche müsst ihr alle noch üben. Ich geh zu meiner Freundin und sag, hey, wir alle sind Kugeln, Gott ist ein Gewehr. Doch sie sagt nix, trot's ins Bett und singt, love is in your ass. Der liegt kein Paramilitär und Eko-Ware. Unter Androhung des Todes wär keiner von uns Rapper wär.